Was geht's? Was heißt, wir rennen hier ein bisschen durch? Ja, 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 ja. Hey, Checkpoint. Ich mach dir für die Tür ein Termin. Ich hab mich hier zugemacht. Gibt es hier Secrets? Genau. Also bis jetzt hab ich noch keinen anderen Blick gesehen. Ist mir zumindest nix erklärt. Dann renne ich halt jetzt hier. Oder man fällt hier einfach zweimal. Ja, Checkpoint. Perfekt. Warte, geht's. Oh. Oh, nee. Oh, nee. Ah, easy. Der Schleim ist wieder da. Wir wissen ja, als wie es geht. Ne. Stimmt, wir haben noch gar nicht richtig erklärt, wieso wir den letzten Tag nicht fertig gemacht haben. Ja, es ging ja gar nicht. Aber es war dezent Buggy. Ja, komplett. Und wir haben es nicht gefixt. So sieht das komisch aus, wenn man das hier macht. Ist so falsch. Weil das Bild in den Dings bewegt sich halt nicht. Ja. Ah, ist kein Checkpoint. Warte, warte, warte. Oha, jetzt muss ich nochmal von vorne. Belastend. Er ist ja belastend. Einen Wegpoint gewunden. Ja. Hat man eigentlich bei den Checkpoints, oder? Weiß ich nicht. Ich bin hinter dir. Das sage ich schon, oder? Oh, ist das jetzt kacke, wa? Ah, ist schon wieder verkackt. Ja. Mann. Oh, ich weiß, wie. Nein. Ich gehe mir da komplett fest. Ja. Ich weiß, wie. Im Wasser wird man wegteleportiert. Was ist das denn? Mann, ist das doof. Man darf nicht ins Wasser kommen. Ist das belastend? Retmo, muss einfach gut sein. Ach so, ich stand in der... Das ist ein Überflugeneffekt. Ja, ich stand in der Widerrose. Widerrose. Guck mal, Rero ist doch schon direkt hinter uns. Oder? Maybe. Who knows. Äh. No. Au, au, au. Ach so. Das ist es ja... Das ist hoch, runter, rechts, links. Wir haben halt Ripley Parkour gespielt. Dann ist das hier halt irgendwie nicht so schwer. Ach so, da hin. Oh, Checkpoint nicht gelaufen. Der tut einfach am Checkpoint vorbei. Hau rein. Ich bin über die Kante gerannt. Wer sich einfach noch... Du Hund. Ich... Ist ja jetzt Dreckig gegangen gewesen, Marc. Hallo. Hey, ich brenne hier noch. Ich will den Jump nicht machen, wenn ich noch brenne. Gehen wir nach oben. Eine Fahne. Au, au, au. Also, ich fand es gerade einen maximal asozialen Move. War das ein Assi-Move? Ja. Fand ich nicht so cool. Ist der nicht gestorben, nicht, oder? Nein, ich bin nicht gestorben. Ja, siehste, ja. Du hast da gestanden, musst du warten, Alter. Du hast das ja... Oh, Junge. Oh, nein. Alter, das passiert. Aber ist er ja dumm, Alter. Du reifst dann halt mal selbst in die Scheiße rein. Ich bin da an den Kante reingelaufen, Alter. Moreno ist doch direkt hinter uns. Ja, siehste. Er hat ja auch schon wieder aufgeholt. Warum höre ich eine Hexe? Moreno. Moreno. Alter, diese Dreckslava. Wee. Es ist rundum gekommen. Wir geben uns halt einmal einfach den Ruhm. Ja, Mann. Ja, kurz durch. Yes, sir. Ist nur Glas. Ist ja... Hüppig. Ja. Wurde ich gerade sagen. Also... Nee, Bruno. Ich bin halt den Stritt hinter dir, aber ist das in Ordnung? Sehe ich ein? Keine Ahnung. Ich bin noch ein bisschen... Aber das war ja dann einfach nur ein Race, wa? Ja, wahrscheinlich schon. Ja, das war eine gute Schnelleimer. Das war ein... Entspannt-Level. Äh, jetzt hab ich's auch geschafft. So, was haben wir hier noch? Ja, dankeschön. Teddy is happy. Help. Und Omar. Help. Alles klar. Ach, ist gut. Map bei... Ar... Arte... Irgendwas. Nicht, was ich zu peinendam zu machen. Ach, Tim. Thanks for playing. Sind wir da am Start. So, jetzt nochmal von vorne das Ganze, ne? Zweite Runde. Zweite Season. Ja. Ja, das war jetzt, äh... Ein schnelles Match. Ja, das war jetzt schnell, ja. Aber es muss halt auch schnelle Sachen geben. Ja. Du musst nicht mich hauen, du musst den Boy hier hauen. Hat ich letzter Wurde oder was? Stirb, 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 stirb. Irgendwann muss der Boy hier sterben. Ich bin auch full life. Ah. Man heilt sich so schnell. Ah. Okay. Doesn't work. Ingelegen? Ja, okay. Dann sehen wir uns das nächste Mal. Dann war das hier halt eine kurze... kurze Folge. Aber macht da nichts. Und ich sie auf den Sack gehen hier. So, let's go. Ja, auch mit dem. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.